Psst. Bitte. Jetzt zur Musik. Die Aufnahmen zum Licht-und-Schatten-Album schreiten sehr gut voran. Darum haben wir jetzt auch begonnen, wir, so ein Schmarrn. Nochmal bitte? Fang ich immer wieder von vorne an einfach und du schneidest das, oder? Oder mach weiter, ist wurscht. Ja, oder mach weiter. Man kann's auch schneiden. Aber kannst du immer so machen. Piep, warte. Aber Piep sagt er. Warte. Jetzt. Die Aufnahmen zum Licht-und-Schatten-Video. Du kannst ja nicht mal Licht und Schatten aussprechen, das ist ja Wahnsinn. Das ist ja. Oh Mann. Piep! Ja, aber das bin ich gewohnt. Schmink mich da eigentlich. Ich hau dir einen Filter drüber, alles entspannt. Alles entspannt. Okay. Die Aufnahmen zum Licht-und-Schatten-Album, ja, schreiten sehr gut voran. Gut, der Text ist aber auch immens, den du dir merken musst. Ja. Was willst du eigentlich sagen? Ja, hab ich mir da was überlegt, oder was? Weiß ich ja nicht, was du da gemacht hast. Ja, ich hab was aufgeschrieben und dann durchgestrichen. Ja, das macht man doch so. Ich glaub, wir lassen es genau so. Fertig. Aber im Hintergrund läuft das mit dem. Das ist anstrengend. Drück mal auf Stopp. Die Licht-und-Schatten-Aufnahmen zu den Musikvideos haben begonnen. Super. Geil. Voll die Vorbesprechung und dann voll lange und dann verkackst du's komplett. Und dann am Schluss.